Wie füttert man die Zahnputzflocken? Hier die 3 beliebtesten Varianten. Pur werden sie vor allem von den Großen gern geschleckt. Es regt den Speichelfluss besonders an. Mit Hüttenkäse ist es ein schönes Schlusshäppchen und Erfrischung. Besonders intensiv gegen Zahnstein ist es mit Bio-Kokosöl. Das unterstützt mit natürlicher Laurinsäure Kuhchefs antibakterielle Wirkung. Ganz einfach vorgelegt, indem man das Bio-Kokosöl erhitzt, 1:1 die Zahnputzflocken untermischt und man ist für die Woche gerüstet.